Don't follow the rabbit von Jess J.S. Kennst du das Wunderland? Bist du dir ganz sicher? Was, wenn alles, das du darüber weißt, eine Lüge ist? Bist du bereit für die Enthüllung eines jahrelang gut gehüteten Geheimnisses? Dann folge dem weißen Kaninchen oder lies die Zeilen dieses Buches. Aber Achtung! Die Zerstörung eines Kindheitstraumes ist garantiert.